Salut zusammen. Oh, da ist eine Kamera. Salut zusammen, schön, hast du bei diesem Video eingeschaltet. Nach langer Überlegung habe ich mir entschieden, das Fortnite das erste Mal zu testen und genau das, was ihr nachher werdet sehen, ist dabei rausgekommen. Falls ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, ist jetzt noch die Möglichkeit, das können nachzuholen. Also drückt auf Abonnieren, drückt auf die Glocke und dann verpasst ihr auch kein einziges Video, was in Zukunft noch wird kommen. Also, viel Spaß! Oh yes! Yes! Hast du das gesehen? Habt ihr das gesehen? Fortnite, das erste Mal Fortnite. Und wir gehen jetzt auch mal rein. Jetzt gehen wir mal ins Spielen. Alles neu für mich. Bin gespannt, bin gespannt. Es ist ja das Game schlechthin. Gut, Battle Royale. Battle Royale. Ui. Ui. Sind jetzt das Feinde oder? Ah, warten auf weitere Spieler. Die schießen auf mich, ich habe noch gar keine Knarre, nichts. Ich kann da rumhacken. Da hat es eine Knarre. Muss ich die nehmen? Ja, da kann ich nehmen. Ui, Leertaste zum Springen. Ja, das ist halt so der Ding-Effekt. He? Leertaste, um Hängegleiter einzusetzen. Ich gehe da einfach mal gerade. Ah, der zieht ihn selber. Ja, es ruckelt halt schnell am Anfang. Sturm braut sich zusammen. Was heisst auch das? Keine Ahnung. Ich bin gelandet. So. Also, Waffe habe ich nicht. Das ist ein Gegner, oder? Ah! Ja, sicher! Das ist jetzt aber nicht wahr, oder? Das ist jetzt aber nicht wahr. Jetzt kann ich dem seine Knarre nehmen. Okay, gut. Bauen, wie tut man bauen? Ich habe absolut keine Ahnung. Was ist, wenn ich Q drücke? Aha. Ah, da kannst du noch. Aha. Okay, ja, das wird schwierig. Okay, Q kommst du in den Baumodus rein. Ah, das baut es noch mit der Zeit zusammen. Aha. Lol, witzig, witzig, absolut witzig. Wo muss ich her? Was muss ich machen? Ich gehe jetzt hier einfach mal da rein. Hier verstecken. Was, da kann ich mich irgendwie verstecken? Ah, das war auch draussen. Ah. Lol. Lul. Hm, Lul. Kann ich nicht schnell säckeln? Ah, alles klar, alles klar. Da höre ich jemanden. Also mir ist gesagt worden. Nachladen tut er nicht. Ah. Also da kannst du eigentlich alles kaputt machen. Okay, gehen wir da rüber. Die Grafik ist speziell. Ist sehr speziell, die Grafik. Aber mal etwas anderes. Jawohl, schau jetzt, du. Ich bin vielleicht gar nicht einmal so übel. Nutze den kleinen Schildtrank, um einen schützenden Schild zu. Okay. 50 verbleibende Spieler. Auge des Sturms wird kleiner. 3 Minuten. Ist das ein Sturm dort? Ich weiß es nicht. Es sind immer noch 44 Spieler getroffen. Irgendwo. Ist das mein Startpunkt? Wieso zeigt das das dort blau an? Weiß es auch nicht. Aber es sieht auch so schwammig aus. Ist das normal? Es sieht alles so ein bisschen schwammig aus. Also, soll da einfach mal Zeug kaputt machen? Kann ich das einfach kaputt machen? Ah, das ist, dass ich kann bauen einfach. Da kannst du Sachen sammeln. Okay, ist mal auch mal etwas anderes. Das gibt sicher Holz. Das habe ich eben noch gedacht. Also kannst du hier auf Q drücken. Dann kannst du jetzt hier zum Beispiel gerade eine Mauer setzen. Kannst die schützen. Das ist natürlich schon nicht schlecht. Das ist schon nicht schlecht, dass es mal etwas anderes ist. Dass man so die Map kann aufbauen kann, zu Fuß. Dort ist etwas gestanden. Ich weiss nicht, wo die Leute sind. Ist M-Map, ja. Was ist das da? Gehen wir mal dort her. Also passieren tut da nicht viel. Was ist das da? Schockwellengranate. Ja, nehmen wir. Wie kann ich Leben auffüllen? Also 3, 2. Ach so. Aha. Alles klar. Ja, wir lernen dazu. Wir lernen dazu. Ja, bis jetzt nicht schlecht. Also ich habe ja schon zwei Kills können machen. Ich weiß nicht, ob das der Sturm ist da vorne. Das heisst, ich darf einfach gar nicht bis dorthin. Keine Ahnung. Zu Fuß. Oh Mann, du bist ein echt guter Geher. Okay. Kann ich überhaupt hierher? Weißt du, da frage ich mich jetzt. Jetzt komme ich hier in eine. Ist echt das der Sturm? Dort ist einer. Ist das einer? Hä? Was war jetzt das gewesen? Überlebender, 25 verbleibende Spieler. Wo sind die? Da wird geschossen. Mehr links. Neuen Ort entdeckt. Okay. Aha, mit diesem Knopf kannst du das also auch machen. Da baut einer. Yes, sehr schön. Du, entweder sind die nichts oder ich bin einfach wirklich nicht schlecht. Gut. Sammeln einfach alles ein. Wo sehe ich, wie viel Munition ich noch habe? Wo sehe ich, wie viel Munition ich noch habe? Was ist das? Was kann man da machen? Keine Ahnung. Yeah, schau, so ein Ding, Mann. Voll cool. Dort ist noch einer etwas am Bauen. Wieso bauen die die ganze Zeit? Was macht das? Wo ist er? Ah. Ah, shit. 17? 17? Von 40. Ist auch nicht schlecht für das erste Mal, oder? Ja, ich bin jetzt das erste Mal testen. Ich bin das erste Mal am Anschauen, bereit machen. Ich komme auch gar nicht raus. Bereit machen, das heisst in 2 Sekunden komme ich wieder rein. Gefällt mir bis jetzt. Bis jetzt gefällt es mir, muss ich sagen. Das ist in diesem Tanzen, ich glaube B, kannst du nehmen. Yeah! Voll cool. Also, machen wir mal weiter. Zweite Runde. First time. Jetzt hätte ich fast Battlefield wollen sagen. Fortnite. Ja, jetzt hast du wieder auf dem Dach wollen landen. Battle Pass, Levelaufstieg 4. Ich bin Level 4. Ich keine Ahnung, ob das gut ist. Ich glaube es nicht. E interagieren. Ah, da kommt schon einer. Halt, halt. Ich brauche eine Knarre. Ja, der verfolgt mich. Ah, hau ab. Das war jetzt nicht gut gewesen. Ah. Eben, die Grafik ist ein bisschen schwammig, finde ich jetzt. Ja, meine Knarre. Meine Knarre. Gib mir meine Knarre. Ah, drück immer die Ich will nicht bauen. Das muss ich noch üben. Das muss ich noch üben. Wo ist er? Wo ist er? Was ist das Auge des Sturms? Keine Ahnung, verstehe ich nicht. Aha, komm, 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 zeig dir. Also ich glaube, das sind auch Sind das Cross-Server? Können auch PS-Spieler? Und mir denken die manchmal zum Teil ein bisschen schlecht, muss ich sagen. Also, ist das auch klar? Ja, die nehmen wir auch mit. Ja, nachladen. Okay, super. Also eigentlich könnten wir eine eigene Festung bauen und dann müssen die mehr so killen, oder? Versuchen. Fußballfeld, wir könnten ein bisschen Hilfe brauchen. Ich dachte, die kommen heute, Jungs. Das wäre jetzt nämlich noch gäbig gewesen. Durchsuchen. Truhe öffnen. Oh. Ein Medikit. Hey. Ist das nicht geil? Ich kann hier auch ein Auto nehmen. Das probieren wir jetzt natürlich. Da läuft die Zeit ab. Was heisst das? Aha, das tut die Map verkleinern, sozusagen. Dass man dann plötzlich aufeinander trifft. Je geil. 50 verbleibende Spieler. Jawohl. Ich bin aber nicht einer von den Ersten, der verreckt. Ah, da kann ich echt da durch. Jetzt da. Was ist das? Was ist das? Was ist das da? Nichts. Ui. Das tönt nach Sniper. Die sehe ich mir auch ganz fest gern. Ich bin auch schon Level 4. Ja, ich glaube, kommt man auch einfach XP, wenn man das Zeug kaputt macht. Das sehen wir jetzt gerade, das testen wir jetzt. Jetzt mache ich hier mal den Baum kaputt. Ich habe Schüsse gehört hinter mir. Ich schaue, ob das auch... Nein, das gibt keine Erfahrungspunkte. Also wirklich nur Kills. Ah, was ist das da? Durchsuchen. Oh, Munition. Nützt auch nicht. Hören. Da ist einer. Man, der kann sich so verboteln, das ist ein bisschen scheisse. Das ist natürlich mega ein Vorteil. Wenn das PS-Spiel sind, dann bin ich natürlich da ultra Vorteil mit der... Oh, schau jetzt. Ah, jetzt komme ich raus. Haha. Da geht's Sniper. Der verbodelt sich, Mann. Das ist schon mega fies. Oh, yes! Yes, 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 yes. Hast du das gesehen? Habt ihr das gesehen? Oh, was heisst das? Aha. Oh. Alles klar, alles klar. Ja, das ist jetzt ein bisschen fies. Also, ich kann ja nicht so gut sein. Also das... Nein, ich kann nicht so gut sein. Das ist... So, dort ist einer. Jetzt kommen wir langsam raus. Ah, der ist tot. Ich glaube, der ist verreckt. Ah, wie kann ich bücken? Ich drücke immer Q zum Bücken. Bam! Keine Chance, Mann. Keine Chance. Das ist Fakt. Aber ich spiele sicher auch falsch. Hä? Das wär's schon wieder gewesen. Lasst mir ein Däumchen gegen oben, lasst mir ein bisschen Liebe da. Ein bisschen Emotionen, sonst irgendetwas. Könnt mir sonst irgendetwas in die Kommentare unten reinschreiben. Würde ich sehr darauf freuen. Merci vielmals. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag.